liebe Geschwister im Islam, wo viele Leute kommen und denken, die Sünden können nicht vergeben werden. Jetzt schaut euch an, welche Eigenschaften Allah subhanahu wa ta'ala hat. Welche Sünden fallen euch ein, welche die schlimmsten Sünden sind? Zum Beispiel, was fällt euch ein? Shirk, okay, was noch? Mord, was noch? Zina, guck mal, super. Alhamdulillah, guck mal. Die ersten 3 Sachen, die ich gehört habe, bestimmt sind noch andere Sachen gefallen, war Shirk, Zina, Shirk, Mord und Zina. Das waren die 3 Sachen, die ihr gesagt habt. Allah sagt im Koran, guckt euch diesen Vers an. وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَّهًا آخَرَ. Und diejenigen, die nicht neben Allah einen anderen Gott anrufen, Dua machen. Was ist das? Shirk. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Und die keine Seele töten, die Allah verboten hat zu töten, außer mit Recht. وَلَا يَزْنُونَ. Und keine Sinne machen. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Und wer das tut, den wird die Sünde treffen. Und dann sagt er, يُدَاعَفُ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Und seine Strafe wird ihn am jüngsten Tag verdoppelt. وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا. Und er wird dort für Ewigkeit in Schande gesetzt bleiben. Guck mal. Und dann sagt er, außer wer? Die Tauba machen und gute Taten machen. Und dann sagt er, was ist mit denen? Guck mal, guck mal. Er sagt, wer Shirk macht, Zina macht, ja, der wird bestraft werden und die Ewigkeit kann Allah geben dafür. Und dann sagt er, außer die Tauba machen und gute Werke tun, was ist mit denen? فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Er sagt, diese Leute, Allah wird ihre schlechten Taten in gute Taten umwandeln. Allahu Akbar. Stell dir das vor, Allah kann dir nicht nur die Sünde vergeben, der kann deine Sünde sogar in gute umwandeln. Weil das ist die Barmherzigkeit von Allah subhanahu wa ta'ala. Und deswegen, wer verzweifelt jetzt noch an der Barmherzigkeit Allahs? Ich stelle euch eine Frage. Stellt euch vor, Leute, die ungläubig sind, die die Botschaft verwerfen, die graben einen Tunnel oder die graben einen Graben, machen da Feuer rein und schmeißen die Gläubigen in das Feuer. Nur warum? Nur weil sie es hassen, dass die Gläubigen an Allah, den Allgewaltigen, den Lobenswerten glauben. Stell dir das vor. Und die nehmen eine Mutter, die mit ihrem Kind ist, entreißen ihr das Kind und schmeißen das Kind in das Feuer hinein. Und die lachen und die sitzen am Feuer und die genießen, dass wir diese Leute gepeinigt werden. Gibt es was Schlimmeres? Kann man sich was Schlimmeres vorstellen? Fast nicht. Und hier sagt Allah subhanahu wa ta'ala, und das ist eine Sure im Koran, Surat al-Buruj, da sagt er, ja, وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Er sagt, die haben nur bei ihnen gehasst, dass sie an Allah, den Allmächtigen, den Lobeswürdigen geglaubt haben. Und dann sagt er danach, إِنَّ الَّذِينَ فَتَنُوا الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ. Dann sagt er, diejenigen, ja, die gläubigen Männer und die gläubigen Frauen in diese Lage setzen, in diese Fitna setzen, in diese Versuchung setzen. Das heißt, vom Glauben abzufallen. Fallt vom Glauben ab oder ihr werdet im Feuer landen. Was sagt er über die? Und dann und dann nicht Tauba machen, so werden sie die Strafe des Hölles und die Strafe des Brandes bekommen. Was heißt das? Das heißt, ihr müsst darauf achten, das heißt, die haben sogar in dieser Situation noch die Chance, Tauba zu machen. Deswegen sage ich jedem, der heute hier ist, er soll heute nicht hier rausgehen, ohne Tauba zu machen und ohne das Gebet zu lernen, inshallah.